Über 200 Kilogramm an gekochten Nudeln sind einfach random in einem Wald in New Jersey aufgetaucht. Der Bürgermeister sagte nur, keine Soße, kein Gravy, kein Käse, nur ein Haufen Macaroni und Spaghetti. Jeder hatte sich gewundert, wer so viele gekochte Nudeln einfach im Wald entsorgt. Aber am Ende hat sich alles geklärt. Ein Anwohner, dessen Eltern verstorben sind, haben ihm riesige Vorräte hinterlassen, auch kiloweise an ungekochten Nudeln. Er war so überfordert mit allem, dass er die Nudelpackungen im Wald entsorgte. Und genau dann kam ein Sturmregen, der die Nudeln mit Wasser vollsaugen ließ, dass es so aussah, als wären sie gekocht. Da der Mann aber klar in einer schwierigen Situation war und keine schlechten Intentionen hatte, wurde er dafür nicht belangt.